Ich sag's nicht noch einmal. Los! Auf den Weg! Ach! Gott, was ist geschehen? Ich will Hilfe spielen! Schnelle Stadt! Jetzt geht's los! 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 Spielen! Es lädt! Es lädt! Ich will nicht, dass es lädt! Wenn es lädt, dann muss meine ganze Lage warten! Ich will... Positiv denken! Einfach positiv denken! Gleich geht's los, ja? Positiv. Ja. Das ist die Glas. Der Escape-Knopf fehlt. Der Escape-Knopf. Wo ist der? Wo ist der Escape-Knopf? Wo ist der? Wo ist der? So, ich brauche keine Hilfe und Support. Ich brauche keine Hilfe. Ich brauche keine Hilfe. So, der H-Knopf als Enterknopf. So, jetzt mache ich nicht weiter. Keiner! Er geht nicht! Okay, ich werde euch fertig machen. Ich werde euch einfach fertig machen. Ach, ist das so, Hurensohn! Ich werde dich fertig machen! Ja! Ja! Ich werde euch alle töten! Ja! Friss das, du Hurensohn! Ich werde dich einfach abknallen! Mit Assault Rifle werde ich dich einfach abknallen! Oh, der Hurensohn schießt auf mich! Der Hurensohn schießt auf mich! Thank you.